sondern gerade im Wahlkampf deutlich zu machen, das Wichtigste ist die Sicherung unserer Freiheit in Frieden, dass alle in unserem Land sicher leben, teilhaben können. Und im Wahlkampf muss man Dinge öfter wiederholen, ein bisschen zuspitzen. Aber diese Politikhaltung, die haben wir in den letzten 3,5 Jahren auch in der Regierung, auch wenn es nicht einfach war, immer wieder deutlich gemacht. Zum Beispiel, als durch die russischen Angriffe die Energie so teuer geworden ist hier in Deutschland, dass gerade Robert Habeck als Wirtschaftsminister, ich als Außenministerin dafür gesorgt haben, dass wir uns aus dieser russischen Abhängigkeit befreien und damit dann auch die Preise in Deutschland wieder bezahlbar geworden sind. Hey Leute, habt ihr schon das neueste Interview mit Annalena Baerbock gesehen? Da behauptet sie doch glatt, dass die Grünen alles wieder bezahlbar gemacht haben, während die Preise überall explodieren. Und dann dieser peinliche Wahlkampf Robert Habeck riesengroß auf Denkmälern projiziert. Das ist doch Größenwahn. Und wusstet ihr, dass allein ihre Syrienreise uns 2,5 Millionen Euro gekostet hat? Mit mehreren Flugzeugen. Wahnsinn, oder? Bleibt dran, ich zerlege das für euch. Lasst mir ein Like da, abonniert und schreibt mir eure Meinung in die Kommentare. Das wird spannend. Auf geht's! Ja, noch 45 Tage bis zur Wahl. Ging ja jetzt ein bisschen schneller als erwartet. Wie sehr hat das denn Ihre Pläne durcheinandergewirbelt? Natürlich schon sehr. Und ich habe auch stark dafür geworben gehabt, dass wir nicht in diese Neuwahl gehen, weil wir sind in einer Welt, wo autoritäre Länder Demokratien herausfordern. Wir haben in Europa sehr viele Länder, die immer wieder neu gewählt haben. Und natürlich fragen sich da weltweit andere Akteure, wie verlässlich ist Europa. Jetzt ist es aber, wie es ist. Jetzt müssen wir das Beste draus machen. Und ich habe ja schon im Sommer deutlich gemacht, dass in dieser Krisenzeit wir ein starkes Deutschland, ein starkes Europa brauchen. Deswegen mache ich jetzt parallel Außenpolitik natürlich bei all den wichtigen Aufgaben weiter und den Wahlkampf dann versuche ich immer wieder zwischendurch mit reinzubekommen. Das heißt, Sie versuchen zweigleisig zu fahren im Moment. Genau. Der Wahlkampf läuft. Wir haben jetzt alle, oder viele haben ein bisschen gestaunt über Bilder von Robert Habeck, die da auf Gebäude projiziert werden. Es gibt Kritik daran, weil Leute sagen, das ist vielleicht ein bisschen großspurig oder so. Können Sie es nachvollziehen oder sagen Sie, nee, da muss man jetzt auch einfach mal groß auftreten? Wir sind in einem kurzen Wahlkampf, da muss man Dinge sehr komprimiert und deutlich auch machen. Und das ist ein Dreikampf. Und das haben wir von Anfang an deutlich gemacht. Es gibt ja auch die Diskussion über Duelle und Trielle. Und klar ist, die Welt ist so turbulent, die letzten Monate waren so turbulent, dass alles vollkommen offen ist. Und das machen wir deutlich. Wir haben Kanzlerkandidaten und wir treten an, dass wir dieses Land an führender Stelle in die Zukunft führen. Haben Sie denn Tipps, Ratschläge, die Sie Robert Habeck gegeben haben oder geben würden für den Wahlkampf aus Ihren eigenen Erfahrungen heraus? Natürlich haben wir damals vor 3,5 Jahren gesagt, okay, woraus lernen wir? Aber jetzt sind wir hier gemeinsam im Team unterwegs, die letzten 3,5 Jahre zusammen in Regierungsverantwortung. Das heißt, unser Teamplay, das hat in den ganzen letzten Jahren schon stattgefunden und das setzt sich natürlich in so einem Wahlkampf deutlich fort und das macht es mir auch ein bisschen anders als andere. Für uns ist klar, man kann ein Land nur gemeinsam im Team führen. Wir sind eine Partei, die deutlich macht, wir haben einen Kanzlerkandidaten, aber es braucht viele unterschiedliche Akteure und das unterscheidet uns auch von den beiden anderen Kanzlerkandidaten, wo es ja eher so eine Solonummer ist. Aber die Rolle als Außenministerin würden Sie für sich auch weiter sehen oder wäre auch Ihr Wunsch? Wir haben gesehen, wie wichtig Verlässlichkeit ist. Vertrauen ist eigentlich die wichtigste Währung in der Diplomatie. Und gerade in unseren engen Nachbarländern, Frankreich, hat es 4 Außenministerwechsel gegeben. Das bedeutet dann natürlich auch weltweit, dass sich Länder immer neu darauf einstellen müssen. Deswegen Verlässlichkeit, Kontinuität ist was Deutschland immer wieder auch stark gemacht hat. Und ja, ich würde dieses Amt gerne weiter ausüben. In der Demokratie entscheiden Wählerinnen und Wähler darüber. Das ist ja das Schöne. Aber ich habe noch lange nicht fertig mit den Aufgaben, die ich mir vorgenommen habe. Okay. Beim Wahlkampfauftakt, da hat man Sie auch gehört, da haben Sie natürlich diese typischen grünen Werte auch angesprochen oder auch die Ziele. Gleichzeitig hört man jetzt aber natürlich auch Robert Habeck, der irgendwie sagt, ja, Syrer, die hier keine Arbeit haben, die sollen doch vielleicht wieder zurück nach Hause gehen. Wie lässt sich das unter einen Hut bringen? Ist das teilweise schwierig?
Nein, ganz und gar nicht. Also für uns ist Politik nicht in der Opposition das eine und in Regierungsverantwortung das andere, sondern die Frage ist immer, was ist gut für unser Land, was ist gut für Europa, und vielleicht ein kleines Beispiel. Wir hatten ja auch zuvor schon einige Krisenjahre hinter uns, und die große Euro-Krise, das haben ganz viele vergessen. Da stellte sich die Frage, fliegt Europa eigentlich auseinander? Damals waren wir Grünen in der Opposition, und es brauchte für die CDU weitere Stimmen, damit der Euro nicht zusammenbricht, weil Angela Merkel ihre Stimmen gerade bei der CSU nicht zusammen hatte. Und damals, ich kann mich gut daran erinnern, weil ich war da eigentlich gerade noch am Ende des Mutterschutzes mit meinem zweiten Kind, wurden alle zusammengerufen, in den Bundestag zu kommen. Und wir als Grüne haben gesagt, Europa ist unsere Lebensversicherung. Das macht uns frei und sicher, bevor dieser russische Angriffskrieg da war, und haben als Opposition dann der Union dabei geholfen, dass wir diese Europäische Union zusammenhalten. Und das ist mein Anspruch an Politik, dass man nicht sagt, in Opposition das eine, in Regierung das andere oder jetzt im Wahlkampf anders, sondern gerade im Wahlkampf deutlich zu machen, das Wichtigste ist die Sicherung unserer Freiheit in Frieden, dass alle in unserem Land sicher leben, teilhaben können. Und im Wahlkampf muss man Dinge öfter wiederholen, ein bisschen zuspitzen. Aber diese Politikhaltung, die haben wir in den letzten 3,5 Jahren auch in der Regierung, auch wenn es nicht einfach war, immer wieder deutlich gemacht. Zum Beispiel, als durch die russischen Angriffe die Energie so teuer geworden ist hier in Deutschland, dass gerade Robert Habeck als Wirtschaftsminister, ich als Außenministerin dafür gesorgt haben, dass wir uns aus dieser russischen Abhängigkeit befreien und damit dann auch die Preise in Deutschland wieder bezahlbar geworden sind. In Amerika ist der Wahlkampf längst vorbei. Da tritt jetzt bald die neue Regierung unter Donald Trump an. Und da hören wir jetzt, der hat ganz lustige Pläne. Kanada, Panama, will er alles dazu holen. Was sagen Sie dazu, zu dieser Forderung? Wir haben uns natürlich auf diese neue US-Administration vorbereitet, weil es ja Trump 1 schon mal gegeben hat. Und deswegen ist für mich so wichtig, wir dürfen uns nicht kirre machen lassen. Europa ist eine starke Union, eine starke Wirtschaftsunion. Wir sind gemeinsam der größte weltweite Binnenmarkt. Das heißt, souverän und selbstbewusst für unsere Werte, für unsere Interessen auftreten. Immer partnerschaftlich, aber auch gegenüber Partnern deutlich machen. Und die Amerikaner sind unsere engsten Partner. Hey, aber auch bei euch gilt, alle halten sich an gemeinsame Regeln. Und wir erleben ja gerade im Osten von uns auf dem europäischen Kontinent, wenn sich einige nicht an Regeln halten, dann droht Schlimmstes. Und das gilt natürlich für alle Länder, auch für NATO-Partner wie die USA. Das heißt, was der Kanzler gestern gesagt hat, das würden Sie komplett auch so unterschreiben. So geht es nicht. Wir haben uns als Bundesregierung gemeinsam auf diese US-Administration vorbereitet. Ich war deswegen auch weit im Voraus dieser Wahl in unterschiedlichen Bundesstaaten, Texas zum Beispiel, was von Republikanern regiert wird, um gerade bei den Sicherheitsfragen schon mal Vorbereitungen zu treffen, dass zum Beispiel mit Blick auf NATO, mit Blick auf gegenseitige Abhängigkeiten ich auch gegenüber Gouverneuren deutlich gemacht habe, es gibt viele deutsche Unternehmen, zum Beispiel in Texas, wenn die nicht mehr sicher sind, ob die transatlantische Partnerschaft hält, dann ist das sicherlich nicht im amerikanischen Interesse. Und genau das haben wir als Bundesregierung entsprechend schon in den letzten Monaten vorbereitet. Viele, die das gehört haben, jetzt diese Ideen von Trump, die sagen aber ja auch, oh Gott, das haben wir eigentlich so ähnlich jetzt gerade mit Russland und der Ukraine erlebt. Sehen Sie da wirklich die Gefahr, dass es zu sowas da auch kommen würde? Oder ist das einfach völlig abstrus und jetzt lautes Reden vorm Antritt? Wir sind NATO-Partner. Es ist natürlich eine ganz andere Situation. Die transatlantischen Beziehungen sind Jahrzehnte alt, gewachsen. Zugleich machen die derzeitigen Tage und Monate deutlich, dass was immer selbstverständlich schien, wo wir vielleicht uns gar nicht bewusst gemacht haben, wie kostbar ist unser Frieden in Freiheit, wie kostbar sind weltweite Partnerschaften, dass das nicht vom Himmel gefallen ist, sondern dass man für Freiheit, für Demokratie, für Frieden immer wieder einstehen muss und erst recht durch Social Media. Das ist ja unsere große Herausforderung für unsere Demokratien weltweit. Wenn die Regeln, die eigentlich im normalen Leben so gelten, plötzlich nicht mehr in der sozialen Internetwelt gelten, dann ist die Demokratie herausgefordert. Und deswegen haben wir auch so klar und deutlich gesagt, es kann nicht sein, dass ein Multimilliardär einfach die Regeln im Netz oder wo auch immer neu setzen will. Und wie gesagt, dafür ist unsere Antwort, ich habe es im Bundestag mal gesagt, wenn manche Länder jetzt sagen, my country first, mein Land zuerst, kann unsere Antwort als Europäer nur sein, Europe United, also Europa zusammen. Nochmal, wir sind als Europäer stark, wenn wir gemeinsam für unsere Werte und unsere Interessen einstehen und das auch
immer wieder deutlich machen. Aber ganz sorglos schauen Sie nicht auf die Zusammenarbeit, die dann da übernächste Woche beginnt, oder? Also Naivität ist kein guter Ratgeber. Das war auch der große Fehler der großen Koalition von CDU und SPD in den Vorjahren. Also gerade mit Blick auf die russische Bedrohung, da haben ja all unsere europäischen Nachbarn gewarnt. Und CDU und SPD haben damals gesagt, ach, das mit Nord Stream 2, das ist irgendwie nur so ein wirtschaftliches Projekt. Und ich habe als Außenministerin die Naivität in der Außenpolitik gegen Realpolitik eingetauscht. Das heißt, wir müssen wachsam sein. Wir dürfen uns zugleich nicht von jeder Äußerung kirre machen lassen, aber das bedeutet vor allen Dingen in seine eigenen Stärken zu investieren, wettbewerbsfähig wirtschaftlich in den europäischen Binnenmarkt, in unsere deutsche Industrie, in unsere eigene Sicherheit und Partnerschaften weltweit. Auf dieser Welt gibt es so viele Länder, die bauen und deren Lebensversicherung ist die internationale Ordnung, weil sie sich nicht leisten können, dass ein größerer militärischer Akteur neben ihnen plötzlich mit dem internationalen Völkerrecht spielt. Und diese Partnerschaft, die habe ich intensiv in all diesen Jahren ausgebaut, war deswegen viel auch in Asien, im Pazifik unterwegs, mit ganz vielen Ländern, zum Beispiel Australien, Neuseeland. Das sind Wertepartner, starke Demokratien. Sie sind halt sehr weit weg. Und wir haben uns um diese Länder lange nicht gekümmert. Da war über Jahre gar kein deutscher Politiker gewesen. Und diese Netzwerke, diese Verbindungen weiter auszubauen, das macht uns stark und darin müssen wir weiter investieren. Das muss man sich wirklich auf der Zunge zergehen lassen. Die Grünen reden ernsthaft von einem Dreikampf um die Kanzlerschaft, obwohl sie weder im Alltag der Menschen eine Lösung liefern, noch ihr eigenes Chaos im Griff haben. Herr Habeck stolpert als Wirtschaftsminister von einer Fehlentscheidung zur nächsten und denkt offenbar, er wäre bereit für das höchste Amt im Staat. Frau Baerbock hingegen glänzt ausschließlich auf der internationalen Bühne und das nicht durch Kompetenz, sondern durch peinliche Patzer und millionenschwere Steuergeldreisen. Für mich ist klar, diese Partei hat in keinem Landtag und erst recht nicht im Bundestag etwas zu suchen. Sie haben sich vom politischen Alltag der Bürger so weit entfernt, dass sie kaum noch wissen, wo oben und unten ist. Und ich wage eine Prognose. Wenn die Grünen bei der Wahl im Februar so richtig Bahn gehen, was ich fest hoffe, werden sie wieder die Schuld bei anderen suchen. Da wird von Wahlmanipulation und ausländischen Einflüssen gesprochen werden, weil sie sich ein Scheitern einfach nicht eingestehen können. Alles wird gerade schon zurechtgelegt, aber die Menschen haben genug von ideologischen Experimenten auf ihren Rücken. In diesem Sinne, danke fürs Zuhören. Lasst mir gern ein Abo und einen Kommentar da. Was denkt ihr, wie die Grünen nach der Wahl reagieren werden? Bleibt kritisch und wachsam. Bis zum nächsten Mal.